Der Ben liebt Toastbrot. Er äßt Toastbrot jeden Tag. Aber eines Tages missbrauchte er den Toaster und der Toaster tutet hat ihn. Und mein Toastbrot. Ich esse gern Will Toastbrot. Was machst du hier? Ich will Will Toastbrot essen. Du musst nicht, ich seh den Toaster zu sein. Er kann dich tutetit. Der Toaster? Das stimmt gar nicht. Er kann mir nicht schaden. Es stimmt. Wenn ich ein Mädchen war, war dein Großvater Buser zu seinem Toaster und er starb in nächster Woche. Er war Alkoholiker, nicht? Der Toaster war mit ihm als er starb. Du musst den Toaster nett sein. Ich finde es schade, dass du nicht genug Toastbrot kochst. Ich kaufe dein besten Toaster. Ich gehe ins Kino. Ich komme zu Hause heute Abend. Ah, hier ist dein Prima Toaster. Ah, mein Toaster! Guten Tag, ein neue Toaster. Das ist mein? Wunderbar! Ja, er macht gute Toastbrot. Danke, auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Ich brauche dich nicht mehr. Tschüss! Ach ja, ich liebe dich! Dummkopf! Er sollte seine Mutter hören. Der alte Toaster kam vor ihm. Nein, nein! Nein, nein! Du bist da. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Was willst du? Es tut mir leid Du bist ein guter Doktor Ben weiter Der alte Toaster Volte Mario Der alte Toaster oh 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 a Ah... Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.